Ein Säufert ist tot. SACHE NETT! Ich bin lang geschossen! Ich bin weggekommen! Langsam wird die Aufnahme etwas lang. Ey Monster, du hast ja gerade auch gesehen, dieser Trykills hat gerade sogar einen Dater angeschossen. Ja, ich hab's gesehen. Gut. Sehr schön. Und weg ist er. Hast du gut gemacht. Ich weiß! Das war den Ruhm für mich einsacken. Halleluja! Ich hab keinen Bock. Alter! Ey Leute, ich sag mal tschüss bis morgen, ne? Tschüss! Bis bald! Und Monster haste dir den Report jetzt ange... Eine heiße Nacht! Mach mal bitte, aber ich hab sehr viel Liebe da rein investiert. Eine heiße Nacht. Ich wünsche dir eine heiße Nacht. Und lebe den dann laut vor. Ich frag morgen in Säufert, ob du ihn laut vorgelesen hast, ne? Dann bis dann, haut drauf. Nette Kurven. Also wie das rausgehen kann, dass ich den Report einfach lösche, ohne den zu lesen, ne? Ich guck mich nicht. Nein Monster, das machst du nicht. Doch, der hat schon längst gelöscht. Böser Monster. Ja, total böse. Ja, da ist ne Hacker am Cock. Oh, ne Hacker am Cock. Heißt ja. Ich bin alleine Tee, alleine Tee, alleine Tee. Das müsste ein oder zwei Tees geben. Einen, bei sieben. Bei sieben Leuten einen. Was hab ich? Du hast die bestimmt nach mir geschmissen. Einen Traitor nur, einen Traitor nur, einen Traitor nur, einen Traitor nur, einen Traitor nur. Der bist du, oder? Nope. Nein, nein, nein. Du musst mich reinsperren, Herzog. Nein, nein, nein. Putz hat mich angeschossen. Okay. Okay, Putz ist es. Hi Monster. Monster. Wow. Wir sehen fast gleich aus. Ohhhh. Welche Ach, ein Säufer schießt auf mich. Ja, ich weiß. Du hast auf jemanden geschossen. Da darf ich auf dich schießen. Putz, ich schieß auf mich. Oh, guck mal. Hi Monster, wir sehen fast gleich aus. Hallo. Entschuldigung, ich hab meinen kleinen Viertel, ich brauch dafür ne Huge. Ich glaub da, wie du halt. Ganz schlecht. Bei dir mental noch alles. Fritisch ist zu Ende. Jetzt muss ich spritzeln noch in die Mülltaune stecken. Komm rein, spritzeln. Sefira, was machst du da mit N-Nest? Was denn? Du sollst da nicht. Wir sind noch ganz lieb. Ganz lieb. Auf mich wird geschossen. Nein, wird nicht, ich hab rüber geschossen. Na dann. Warte, warte. Lass mich das machen, ich bin das. Fast Kommando. Nein, nein. Weiche Demo. Nein. Lebe. Lebe. Geh weg, sonst muss ich sie leider mit erschießen. Weiche Demo. Lebe. Weiche. Lebe deine Träume. Flieh und leb dein Leben. Hallo Monster. Der Dämon ist jetzt im Wasser. Der Dämon ist im Wasser. Der Dämon ist im Wasser. Monster, warum bist du... Alter. Ich würde den so gerne erschießen. Nummer 1. Mach. Alter. Exonent. Ar tsun. Das war's für heute. Du gehst da da, da. I am one stop, mission. Monster. Monster. Ja, ich glaube, eine EPP ist einmal messen. Hallo, ein Seuf... Hallo, mir geht's sehr gut. Ja, warte, ich muss... Ja, ich bin ganz lieb, ich schieße auch nicht mehr. Ich schieße wirklich nicht mehr. Das ist mein voller Ernst. Du kannst mich gern tot schießen. Wer ist denn da hinten eigentlich? Oh, scheiße. Wer ist denn da hinten eigentlich? Ah, hallo, Monster. Ja, ich wollte die Waffe wechseln, war aber noch auf der Glock. Und hab dann aus Versehen Schuss gelöst. Mit der Glock? Mein Gott, nee. Alter, lass dich treffen. Das war ein Headshot. Aua. Aua. So wie blöd bist du eigentlich? Ja, das war schon ziemlich blöd. Ah, schade. Mir war schon ziemlich klar, der Traitor ist, aber ich wollte ja noch ein bisschen... Ja. Ich hatte eh keine Chancen mehr. Ich hab noch ein bisschen mehr... Also, wenn er anfängt, mich anzugreifen, dann kann ich ihn immer noch töten. Hier lagen lauter Leichen rum. Ich hab eh verloren. Bei zwei Leuten. Hab ich eh verloren. Aber es war witzig. Ah Gott. Tschüss. Löchen. Zweiter Neuen Folge. T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T. Meine Pumpshotgun. Sehr schön. Haben wir das? Dämm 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 Meine Pamschuttgart Meine Pamschuttgart Meine Pamschuttgart Meine Pamschuttgart Alter die Wühe und Heil wird riesig Rache verboten Rache Verboten Rache ist doof Rache juckt niemanden Ja Hallo Ja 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 finde ich auch Ich weiß Ich stimme dir in allem zu Ja Ich bin die Antwort auf allem Auf alles und jeden Hallo Monster Okay dann Ey bist du Prater? Er hat meine Kotze erzeugt Entwölfert